Und wieder ein Deutz, ein wunderschöner und wieder einer vom Bauer Chip. Der Wagen weiß ich nicht, von wem er ist. Von wem ist denn der Wagen? Von Hamminger? Aha. Hey, häng die Schuhe aus, dann mach die Rutschen auf. Komm mal hin. Was ist das halt wieder? Ja, du der ist still aufbauen, weil ich aufbaue. Die Arbeitserleichterung. Hinten einer und vorn einer. Einer eins möchte ich euch sagen, noch fest kommt ab. Ja, steht eh schon. TÜV bis 2030, oder? Ja, es sind so kleine Sachen, der Keirian war locker, dann hätte man versucht, den anzuspannen, geht nicht, jetzt geht es so auch wieder. Jetzt wieder eine Runde. Gut.